Herr ist auferstanden. Er ist wahrhaft auferstanden. Halleluja. Beginnen wir diesen festlichen Gottesdienst im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Ihr, der gekreuzigte und auferstandene, ist mit euch allen. Lobpreiset unseren Gott, singt ihm ein neues Lied. Ja, liebe Schwestern und Brüder, wir haben allen Grund dazu. Was wir am Gründonnerstag gefeiert haben, das letzte Mal Jesu mit seinen Jüngern in seinem irdischen Leben, woran wir am Karfreitag gedacht haben, an sein Leiden und Sterben am Kreuz, das ist Vergangenheit, das liegt zurück. Jetzt ist Auferstehen. Jetzt feiern wir, dass Gott seinen Sohn zwar nicht vor dem Tod verschont hat, ihn aber auch nicht im Tod gelassen hat, sondern ihn vom Tod auferweckt hat. Unglaublich, unerhört. Aber es ist die Botschaft dieses heutigen Tages. Und es freut mich, dass wir diesen Gottesdienst miteinander feiern. Wir haben allen Grund, unseren Gott zu lobpreisen. Er ist unser Gott. Er ist der Große, der Unglaubliche und doch ganz nahe, ganz liebevoll. In Jesus Christus erkennen wir, rufen wir zu ihm. Herr Jesus Christus, manchmal sind wir wie mit Blindheit geschlagen. Müde und ausgebrannt stehen wir vor dir. Herr, erbarme dich unser. Herr Jesus Christus, doch du kommst, doch du bist, doch du bleibst. Christus, erbarme dich unser. Herr Jesus Christus, du bist gestorben für uns. Du bist auferstanden für uns. Herr, erbarme dich unser. Liebe Schwestern und Brüder, wir haben allen Grund, unseren Gott zu lobpreisen. Er hat Unglaubliches bewirkt, uns Unglaubliches geschenkt. Singen wir ihm dafür im Gloria dankbaren Herzens Lob und Preis.
neuem Leben. Darum bitten wir dich, durch Jesus Christus, den Boten deiner Liebe, den du aus dem Tod auferweckt hast und der nun bei dir lebt, für Zeit und Ewigkeit. Lesung aus der Apostelgeschichte. In jenen Tagen begann Petrus zu reden und sagte: Ihr wisst, was im ganzen Land der Juden geschehen ist, angefangen in Galiläa nach der Taufe, die Johannes verkündet hat, wie Gott Jesus von Nazareth gesalbt hat, mit dem Heiligen Geist und mit Kraft, wie dieser umherzog, Gutes tat und alle heilte, die in der Gewalt des Teufels waren. Denn Gott war mit ihm, und wir sind Zeugen für alles, was er im Land der Juden und in Jerusalem getan hat. Ihn haben sie an den Pfahl gehängt und getötet. Gott aber hat ihn am 3. Tag auferweckt und hat ihn erscheinen lassen. Zwar nicht dem ganzen Volk, wohl aber den von Gott vorherbestimmten Zeugen, uns, die wir mit ihm nach seiner Auferstehung von den Toten gegessen und getrunken haben. Und er hat uns geboten, dem Volk zu verkünden und zu bezeugen: Dieser ist der von Gott eingesetzte Richter, der Lebenden und der Toten. Von ihm bezeugen alle Propheten, dass jeder, der an ihn glaubt, durch seinen Namen zur Vergebung der Sünden empfängt. Wort des lebendigen Gottes. Lesung aus dem Brief des Apostels Paulus an die Gemeinde in Kolossä. Schwestern und Brüder, seid ihr nun mit Christus auferweckt, so strebt nach dem, was oben ist, wo Christus zur Rechten Gottes sitzt. Richtet euren Sinn auf das, was oben ist, nicht auf das Irdische, denn ihr seid gestorben und euer Leben ist mit Christus verborgen in Gott. Wenn Christus unser Leben offenbar wird, dann werdet auch ihr mit ihm offenbar werden in Herrlichkeit. Wort des lebendigen Gottes.
Aus dem heiligen Evangelium nach Johannes. Am ersten Tag der Woche kam Maria von Magdala frühmorgens, als es noch dunkel war, zum Grab und sah, dass der Stein vom Grab weggenommen war. Da lief sie schnell zu Simon Petrus und dem anderen Jünger, den Jesus liebte, und sagte zu ihnen: Sie haben den Herrn aus dem Grab weggenommen und wir wissen nicht, wohin man ihn gelegt hat. Da gingen Petrus und der andere Jünger hinaus und kamen zum Grab. Sie liefen beide zusammen, aber weil der andere Jünger schneller war als Petrus, kam er als erster ans Grab. Er beugte sich vor, sah die Leinenbinden liegen, ging jedoch nicht hinein. Da kam auch Simon Petrus, der ihm gefolgt war, und ging in das Grab hinein. Er sah die Leinenbinden liegen und das Schweißtuch, das auf dem Haupt Jesu gelegen hatte. Es lag aber nicht bei den Leinenbinden, sondern zusammengebunden daneben, an einer besonderen Stelle. Da ging auch der andere Jünger, der als erster an das Grab gekommen war, hinein. Er sah und glaubte, denn sie hatten noch nicht die Schrift verstanden, dass er von den Toten auferstehen müsse. Dann kehrten die Jünger nach Hause zurück. Maria aber stand draußen vor dem Grab und weinte. Während sie weinte, beugte sie sich in die Grabkammer hinein. Da sah sie zwei Engel in weißen Gewändern sitzen, den einen dort, wo der Kopf, den anderen dort, wo die Füße des Leichnams Jesu gelegen hatten. Diese sagten zu ihr: Frau, warum weinst du? Sie antwortete ihnen: Sie haben meinen Herrn weggenommen und ich weiß nicht, wohin sie ihn gelegt haben. Als sie das gesagt hatte, wandte sie sich um und sah Jesus dastehen, wusste aber nicht, dass es Jesus war. Jesus sagte zu ihr: Frau, warum weinst du? Wen suchst du? Sie meinte, es sei der Gärtner und sagte zu ihm: Herr, wenn du ihn weggebracht hast, sag mir, wohin du ihn gelegt hast, dann will ich ihn holen. Jesus sagte zu ihr: Maria. Da wandte sie sich um und sagte auf Hebräisch zu ihm: Rabbuni, das heißt Meister. Jesus sagte zu ihr: Halte mich nicht fest, denn ich bin noch nicht zum Vater hinaufgegangen. Geh aber zu meinen Brüdern und sag ihnen,
Ich gehe hinauf zu meinem Vater und eurem Vater, zu meinem Gott und eurem Gott. Maria von Magdala kam zu den Jüngern und verkündete ihnen, ich habe den Herrn gesehen. Und sie berichtete, was er ihr gesagt hatte. Evangelium unseres Herrn Jesus Christus. Liebe österreichische Festgemeinde, nun sind wir am Ziel. Darauf haben wir uns in den vergangenen 40 Tagen vorbereitet. Die vorösterreichische Bußzeit hat uns eingeladen, uns genau auf diesen jetzigen Moment vorzubereiten, darauf hinzuarbeiten, uns innerlich darauf einzustellen. Aber es ist wie mit allem, was wir vorbereiten, worauf wir uns freuen, worauf wir hinarbeiten. Die Vorfreude ist eigentlich die schönste Freude. Wenn dann der Moment da ist, dann ist es eigentlich gar nicht so berauschend, so ergreifend. Das Hinarbeiten ist eine Vorfreude, eine Arbeit darauf hin, das eigene Selbst, naja, jetzt haben wir es geschafft. Es wäre aber zu wenig, wenn wir jetzt an Ostern sagen würden, naja, also haben wir es. Also haben wir die Auferstehung. An den Menschen im Evangelium, das wir eben gehört haben, sehen wir, Ostern, Auferstehung ist nicht einfach, sondern Auferstehung wird, muss werden, muss sich verankern, muss sich festsetzen. Auferstehung kann man nicht von einem Moment auf den nächsten begreifen, sozusagen dann abhaben. Nein, Auferstehung muss sich langsam setzen. Auferstehung muss eindringen, muss durchdringen, muss erfüllen. Liebe Schwestern und Brüder, Jesus Christus hat in der Zeit seines öffentlichen Auftretens immer davon gesprochen. Und er hat diese Auferstehung als Ziel angegeben. Aber es zu begreifen, es anzunehmen, es zu akzeptieren, zu begreifen, das ist vorher fast nicht möglich. Wir haben gehört, Maria von Magdala meinte, es sei der Gärtner. Sie kannte doch Jesus. Sie wusste doch, wie er aussieht. Sie wusste doch, wer er war. Aber das ganze vorherige Gründonnerstag, Karfreitag, der Kreuzweg, das Begräbnis, die Grabesruhe, all das hatte die Menschen, die Jünger, die Frauen blind gemacht. Und der Auferstandene musste ihnen erst einmal die Augen öffnen für das,
was er ihnen vorher gesagt hatte, für das, was nun geschehen war, für das, was wir als Ziel vor Augen hatten in dieser vorösterlichen Bußzeit. Liebe Schwestern und Brüder, lassen wir uns Zeit. Ostern ist nicht, sondern Ostern wird. Darum feiert die Kirche diese österliche Zeit auch nicht nur an diesem einen Tag, in dieser einen Nacht, sondern die Kirche feiert Ostern 50 Tage lang. 50 Tage wie einen Tag. Es braucht Zeit. Lassen wir uns diese Zeit. Wir haben sie, er schenkt sie uns. Fakt aber bleibt, er ist auferstanden. Und er hat uns ein Ziel vor Augen gestellt, nämlich auch unsere Auferstehung. Dann werden wir begreifen, was wir jetzt in diesem Leben jedes Jahr neu feiern. Es ist sozusagen ein Einüben unserer eigenen Auferstehung. Er ist auferstanden. Er ist wahrhaft auferstanden. Halleluja. Zum Glaubensbekenntnis bitte ich Sie, heute sitzen zu bleiben. Ich glaube an Gott, unseren Vater, durch den auf jede Nacht ein sonniger Tag folgt. Und ich glaube an Jesus, der in jeder Phase meines Lebens zu mir steht. Er hilft mir, aus einzelnen Scherben wieder Sinnvolles herzustellen. Und wo das nicht möglich ist, darf ich meine Scherben zu ihm bringen. Durch ihn erfahre ich kleine Freuden, ja, Sonnen des Tages. Ich glaube auch an das Gute im Menschen, an die Gerechtigkeit, die Hoffnung und die Liebe, denn sie ist wie ein heller Stern in dunkler Nacht. Ich glaube an den Heiligen Geist, der immer bei mir ist, auch wenn ich es oft nicht spüre. Und ich glaube an das ewige Leben, denn wer an Gott glaubt, wird leben, auch wenn er stirbt. Ja, daran glaube ich. Amen. Guter Gott, seit den Tagen der Apostel haben Frauen und Männer Zeugnis gegeben von der Auferstehung deines Sohnes. Durch Taufe und Firmung gehören auch wir zu denen, die den Auferstandenen bezeugen. So kommen wir mit unseren Bitten und Anliegen zu dir.
Wir bitten für alle, die in der Kirche einen Verkündigungsdienst ausüben, als Papst, Bischof, Priester, Diakon, Pastoralassistent, Religionslehrer, Gottesdienstleiter, Kommunioneltern oder auch Firmenhelfer. Wir bitten dich. Wir bitten für alle, die Mut geben, gerade auch in Krisenzeiten, die Spuren der Auferstehung in unseren Gemeinden hinterlassen, immer wieder neu aufbrechen lassen und damit zu einer lebendigen und aufgeweckten Gemeinde beitragen. Wir bitten für unsere Familien, lass uns nach Momenten der Enttäuschung und des Streites immer wieder Wege der Versöhnung und des Miteinanders des neuen Lebens finden. Wir bitten für alle, die unsere Gottesdienste mitfeiern und für alle, die sich um eine gute Gottesdienstgestaltung bemühen. Wir bitten für alle, die um einen lieben Menschen trauern und für unsere lieben Verstorbenen, dass sie die Fülle des Lebens finden in deinem Reich. Wir bitten in einem Augenblick der Stille auch in unseren ganz persönlichen Anliegen, in den Anliegen aller Mitglieder unserer Pfarreiengemeinschaft, in den Anliegen aller Menschen guten Willens. Wir bitten dich. Guter Gott, in diesen Ostertagen erkennen wir deine Liebe in besonderer Weise. Wir können dir sagen, was uns bewegt, in deine Hände legen, was uns zu schwer wird und dir unser Vertrauen schenken. Dir sei Lob und Preis heute und bis in alle Ewigkeit.
Lasst uns beten. Guter Gott, Brot und Wein haben wir auf einen Altar gestellt, um das österliche Mahl zu feiern. Das letzte Abendmahl war nicht das letzte Mal. Es ist uns zur Verheißung geworden. Wir sollen immer wieder neu deine österliche Gegenwart erfahren dürfen. Deshalb bitten wir dich, dass auch wir Jesus immer wieder begegnen dürfen. Auf dein Wort hin kommt er zu uns in den Gestalten von Brot und Wein. So ist er uns Brot des Lebens und Wein der Freude. Wir bitten dich, öffne nun all unsere Sinne für das, was hier geschieht. Darum bitten wir dich durch ihn, Jesus Christus, unseren auferstandenen Erlöser und Herrn. Der Herr ist mit euch. Wo habt ihr eure Herzen? Lasst uns danken dem Herrn, unserem Gott. Wir danken dir, Vater im Himmel, und rühmen dich durch unseren Herrn Jesus Christus. Durch ihn erstehen die Kinder des Lichtes zum ewigen Leben. Durch ihn wird den Gläubigen das Tor des himmlischen Reiches geöffnet. Denn unser Tod ist durch seinen Tod überwunden. In seiner Auferstehung ist das Leben für alle erstanden. Durch ihn preisen wir dich in österlicher Freude und singen mit den Chören der Engel das Lob deiner Herrlichkeit. Ebenso nahm er nach dem Mahl den Kelch, dankte wiederum, reichte den Kelch seinen Jüngern und sprach: Nehmt und trinkt alle daraus, das ist der Kelch des neuen und ewigen Bundes, mein Blut, das für euch und für alle vergossen wird zur Vergebung der Sünden. Tut dies zu meinem Gedächtnis.
seines Sohnes. Wir verkünden sein heilbringendes Leiden, seine glorreiche Auferstehung und Himmelfahrt und erwarten seine Wiederkunft. So bringen wir dir mit Lob und Dank dieses heilige und lebendige Opfer. Schau gütig auf die Gabe deiner Kirche, denn sie stellte das Lamm vor Augen, das geopfert wurde und uns nach deinem Willen mit dir versöhnt hat. Stärke uns durch den Leib und das Blut deines Sohnes und erfülle uns mit seinem Heiligen Geist, damit wir ein Leib und ein Geist werden in Christus. Er mache uns auch immer zu einer Gabe, die dir wohl gefällt, damit wir das verheißene Erbe erlangen mit deinen Auserwählten, mit der seligen Jungfrau und Gottesmutter Maria, mit ihrem Bräutigam und dem heiligen Josef, mit deinen Aposteln und Märtyrern, mit den heiligen Kaspar, Mölcher und Balthasar, mit dem heiligen Vitus, mit den heiligen Apostelfürsten Petrus und Paulus, mit allen unseren Namenspatronen und mit allen Heiligen, auf deren Fürsprache wir vertrauen. Barmherziger Gott, wir bitten dich, dieses Opfer unserer Versöhnung bringe der ganzen Welt Frieden und Heil. Beschütze deine Kirche auf ihrem Weg durch die Zeit und stärke sie im Glauben und in der Liebe. Deinen Diener, unseren Papst Franziskus, unseren Bischof Rudolf und die Gemeinschaft aller Bischöfe, unsere Priester, Ordenschristen und Diakonen, alle Frauen, Männer und Kinder, die du selbst mit deinem Dienst in deiner Kirche beauftragt hast, und das ganze Volk deiner Erlösten. Erhöre gütiger Vater die Gebete und Anliegen der hier versammelten Gemeinde und führe zu dir auch alle deine Töchter und Söhne, die noch fern sind von dir. Erbarme dich aller unserer verstorbenen Schwestern und Brüder und aller, die in deiner Gnade aus dieser Welt geschieden sind. Wir denken in diesem Gottesdienst auch an alle lebenden und verstorbenen Wohltäter unserer freien Gemeinschaft. Nimm alle Verstorbenen und einmal auch uns auf in deine Herrlichkeit. Mit ihnen allen, dass auch uns, wie du verheißen hast, dann zu Tische setzen in deinem Reich. Darum bitten wir dich nur unseren Herrn Jesus Christus, denn durch ihn schenkst du der Welt alle guten Gaben. Denn durch ihn und mit ihm und in ihm ist dir, allmächtiger Vater, in der Einheit des Heiligen Geistes, alle Herrlichkeit und Ehre jetzt und in Ewigkeit. Liebe Schwestern und Brüder, heute ist ein guter Tag, Gott zu lobpreisen, an Gott zu glauben, auf ihn zu vertrauen, ihm zu danken für all das, was er uns an Liebe, an Fürsorge, ja, was er uns in Jesus Christus immer wieder neu schenkt. Beten wir, wie Jesus es uns gelehrt und aufgetragen hat. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Denn dein ist das Reich und die Kraft und die Herrlichkeit in Ewigkeit. Der Friede des Auferstandenen ist alle Zeit mit euch allen. Amen.
wie den Jüngern das Brot und schenkt sich selbst. Schauen wir auf ihn und rufen wir, Herr, ich bin nicht würdig, dass du eingehst unter mein Dach, aber sprich nur ein Wort, so wird meine Seele gesund.
Lasst uns beten. Gott, unser Vater, Maria von Magdala ist ein Licht aufgegangen. Sie hat gespürt, Jesus ist nicht tot, er lebt. Seine Liebe ist in ihr so lebendig, dass sie hinausträgt in die Welt. Ihre Botschaft wanderte seitdem durch die Zeiten zu den verschiedensten Menschen aller Kontinente. Jesus ist nicht tot, seine Liebe lebt. Lass diese Liebe auch in unseren Herzen lebendig sein. Darum bitten wir durch ihn, Jesus Christus, unseren auferstandenen Erlöser und Herrn. Liebe Schwestern und Brüder, ich wünsche euch und Ihnen allen von ganzem Herzen ein frohes und gesegnetes Osterfest. Ich wünsche uns, dass uns ganz langsam aufgeht, was Ostern bedeutet. Dass Ostern wird, nicht dass Ostern ist. Dass Ostern langsam in uns aufkeimt, in uns lebendig wird. Ich wünsche uns die Kraft des Auferstandenen. Aber wir haben eine schwere Zeit, jetzt in dieser Corona-Zeit, und wir haben eine schwere Zeit hinter uns, die Fastenzeit. Und ein uralter Brauch ist das Risus Paschalis, das Osterlachen. Ich möchte versuchen, mit einem Osterwitz uns zum Lachen zu bringen. Ich will es zumindest versuchen. Und zwar habe ich gestern etwas von Martina Schwarzmann bekommen. Ich bin ein großer Fan von ihr und es hat mir so gut gefallen, dass ich meinen eigentlichen Osterwitz für später aufhebe. Martina Schwarzmann sagt, es gibt unheimlich viel Leid darüber meiner, es war unheimlich wichtig im Leben, dass man zur richtigen Zeit am richtigen Ort ist. Und dann schafft man es. Jetzt habe ich aber die Erfahrung gemacht, dass es also nichts Schlimmeres gibt, als wenn man zur richtigen Zeit am richtigen Ort das Falsche macht. Und um jemanden, dem es genauso gegangen ist, geht das nächste Gedicht. Ein sehr tragisches Gedicht. Ich kenne einen Mann, der ist fast 100 Jahre und er traut seinen Stern ums Verrecken nicht, aus lauter Angst am jüngsten Gericht. Denn er hat eine Tat begangen, die für alle unfassbar war. Und nur heute wieder oft fragt, ist es wirklich wahr? Zum Tatzeitpunkt war er gerade einmal 7 Jahre und doch ist seitdem nichts mehr, wie es vorher mal war. Denn er hat, als war er vom Teufel besessen, am Karfreitag in der Früh ein Streichwurstbrot gegessen. Und nicht einmal seine Spuren hat er verwischt, weil seine Eltern heimgekommen sind, lag die Streichwurst nur am Tisch. Da hilft er dann nichts mehr, der ganze Clown, so schnell kann er auf der Welt dein ganzes Leben versauen. Und ihm fällt ein, weil in der Schule einer auf ihn Teig hat und hinter ihm haben sie durchschnitt Streichwurst Karfreitag. Das war 1910 und manchmal kommen sie ihm vor, als war es erst gestern gewesen. Dazwischen waren zwar gleich, die haben keine Sau interessiert, bis zu seinem Tod reden sie alle nur vom Streichwurst. Ja, falsche Kombination von Glauben und Timing kann peinlicher sein über der Krampf in der Hand beim Frühkleinigen. Und manchmal denkt er sich, lieber war er ja mein ganzes Leben ein Vegetarier gewesen. Wie dem auch sei, irgendwann war auch sein Leben vorbei. Am Karfreitag 2004 um 10 in der Früh steht seine Seele vor der Himmelstür. Der Petrus macht auf, sagt, komm einer, setz dich hin. Wir haben noch ein paar Weißwürstbrüder für dich. Liebe Schwestern und Brüder, ich habe es zwar nicht gesehen, aber ich denke, Sie haben trotzdem ein bisschen lachen. Ich wünsche Ihnen allen einen schönen Ostersonntag. Ich wünsche Ihnen, dass Sie trotz der derzeitigen schwierigen Situation
sich an diesem Osterfest ein wenig freuen können. Freuen können sich auch nicht alle. Es gibt so viel Schweres auch an diesem Osterfest. Am Karfreitag hat dort unser Mitbruder Herrn Franz Lacher aus Hochfeld nur wenige Wochen nach dem Tod seiner Ehefrau im Alter von 82 Jahren zu sich gerufen. Noch stehen keine Termine für Requiem und Weise zum Fest. Beten wir auch für ihn und für seine Angehörigen. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Gegrüßet seist du, Maria, voller Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder, jetzt und in der Stunde unseres Todes. O Herr, gib unserem Mitbruder Franz Lacher das ewige Leben. Herr, lass ihn nun und für immer leben in deinem Frieden. Bevor wir um den Segen Gottes bitten, bitten wir ihn auch um den Segen für die Osterspeisen, die wir mitgebracht haben und die wir zu Hause im Kreis unserer Familien essen werden. Lasst uns beten. Gott und Vater, wir haben miteinander Mahl gehalten. Der gekreuzigte und auferstandene Herr hat uns an seinen Tisch geladen und uns beschenkt mit seinen Gaben. Daheim werden wir dieses Mahl fortsetzen im Kreis der Familien. Mit Brot, Eier und Fleisch feiern wir, dass wir Anteil haben an der Auferstehung deines Sohnes. Wir bitten dich, segne du unsere Mahlgemeinschaft. Hilf uns, die Freude dieses Tages in unserem Leben sichtbar zu machen. Sei du bei unserem Ostermahl zugegen und lass uns in Freude einander begegnen. Darum bitten wir dich durch ihn, Jesus Christus, unseren auferstandenen Erlöser und Herrn. Der Herr ist mit euch. Christus ist auferstanden. Halleluja. Mit dieser frohen Botschaft dürfen wir Ostern feiern. Nehmen wir diesen Ostergruß mit in unsere Familien, besonders zu den älteren und kranken Menschen, zu all denen, die nicht an unserer Osterfeier teilnehmen können. Auch sie sollen den Segen unseres Gottes empfangen. Der auferstandene Herr schenkt uns die Behutsamkeit seiner Hände, die Güte seiner Augen, das Lächeln seines Mundes, die Treue seiner Schritte, den Frieden seiner Worte, die Wärme seines Herzens, das Feuer seines Geistes und das Geheimnis seiner Gegenwart. In diesem Sinne segnet, behütet und begleitet uns der gute Gott, der Vater und der Sohn und der Heilige Geist. Friede sei gesendet.